Wos ma am besten am Arsch geht in die Wiener Lokale, sei's in Wirtshäuser, in Beiseln, in Pubs oder Restaurants, is Folgendes. Die haben keine Bierdeckel mehr. Es gibt keine Bierdeckel am Tisch, auf der Budel, ja net einmal alte, dreckige, zerrissene Bierdeckel am Fußboden. Das kann's net geben, aber echt wahr. Null Bierdeckel in die Wiener Sauf- und Fresslokale. Ein Wahnsinn! Warum's in die Wiener Lokale keine Bierdeckel mehr gibt, is für mich ein Detektivrätsel. Ich vermut, viele Lokalgäste haben die Bierdeckel mitgelassen, sprich gfladert. Entweder weil's Bierdeckelsammler sind oder daheim Bierdeckel fressen, weil das Brot zu teuer is. Mir scheißegal, warum sie die Bierdeckel gestohlen haben. Denn einem Bierdeckeldieb gehören die Händ abgehackt, abgehackt mit einer Holzfällerhacken. Wegen denen verstohlenen Arschlöcher steht mein Krügel Bier immer ohne Pappendeckeluntersatz, fußnass auf einem Tisch oder auf einer Budel. Ein Wahnsinn! Ein Krügel Bier ohne Bierdeckel, ein Horroranblick.